Oha, hier ist die Fangemeinde wohl zwischen Real Madrid und FC Barcelona gespalten. Wenigstens hält sie die Liebe zusammen. Kinder, wo stecken Groovy und Phoebe nur? Arme Phoebe, das ist bestimmt eine schwere Entscheidung. Kinder, was könnte sie nur tun? Tolle Idee. Verflixt, diese Schere funktioniert nicht so gut. Groovy, magst du ihr nicht helfen? Ist das nicht spannend? Oh nein, Groovy, pass auf. Sie denken, dass du es wirklich bist. Lauf schnell! Was für ein toller Tag für einen Spaziergang. Phoebe liebt Überraschungseier. Man weiß nie, was in ihnen steckt. Groovy, verwandle dich in etwas Nützliches, um es vom Baum zu holen. Perverscheidigen. gall mothershof십 generations willkommen in den letzten Jahren, Jawa, wandle dich im Bass, Nein, Groovy, es muss etwas sein, auf das Fibi klettern kann. Genau, Groovy, versuch's mit einer Leiter. Ihr drei seid ein tolles Team. Was sich wohl darin versteckt? Nein, Groovy, das ist nicht Brokkoli. Es ist nicht einmal etwas zu essen. Es ist ein Spielzeugbaum. Lasst uns nach Hause gehen und eine leckere Portion Gemüse verdrücken. Oh, ist der Sonnenuntergang nicht wunderschön? Groovy sieht ganz so aus, als wolle Fibi auf dem Jahrmarkt. Weißt du, was das ist? Los, schau mal aus dem Fenster. Das wird dir sicher gefallen. Los, Fibi, das schaffst du! Oh nein! Fibi hat nur vier Entchen geangelt, braucht er aber fünf davon. Naja, keine Sorge, Fibi, das hast du toll gemacht. Haha, im Ernst? Ich glaube nicht, dass ihr ihn ausdrichsen könnt. Vorsicht, Groovy! Du bist zu klein für diese Attraktion. Da wird dir bestimmt schwindelig. Aha, armer Groovy, ich hatte dich gewarnt. Hey, Fibi, wo ist denn das Karussell? Oh, nicht traurig sein, Fibi. Groovy kann uns sicher helfen. Groovy, warum verwandelst du dich nicht in ein Karussell, damit Fibi und die anderen Kinder Spaß haben können? Nein, Groovy, es sieht eher so aus wie diese Eisbude, aber mit Pferden. Haha, nein, Pferde, auf denen die Kinder im Kreis reiten können. Und jetzt los geht's!